Sie wollen Ihre Schaltschränke automatisiert und effizient verdrahten? Das geht ganz einfach mit dem Verdrahtungsroboter inklusive Leitervorbereitung. Aber wie genau das funktioniert, das zeige ich Ihnen jetzt. Bevor wir jetzt mit der Verdrahtung starten, müssen wir dem Verdrahtungsroboter natürlich noch die Informationen mitgeben. Die bekommt er aus einem CAE-Programm seiner Wahl, ob es jetzt E-Plan, WSCAD, Zuken oder zukünftige Programme sein werden. Im Hintergrund laufen dann Prozesse ab, die dem Roboter die richtigen Daten mitteilen, wie Verdrahtungsliste, Bedruckung, ja, weil er hat halt eben eine Quelle-Ziel-Bedruckung integriert, Leiter-Endbehandlung und all das läuft im Hintergrund ab. Wir müssen dann das Gestell in den Roboter fahren und der Roboter verarbeitet, wie man hier sehen kann, Einzeltragschienen, Montageplatten, aber er kann auch Gestelle verarbeiten. Und nicht nur die Direktstecktechnik in den Klemmen wird verdrahtet, sondern auch Komponenten mit Schraubanschluss, ja, sodass wir halt eben sehr flexibel sind in der Verdrahtung. Ich schiebe jetzt einmal das Gestell rein, um halt eben dann dem Projekt den Startbefehl zu geben. Hierzu einfach reinschieben bis zum Anschlag, dann die beiden Verriegelungen schließen und schon sehen wir, die Sensoren springen auf grün. Wir starten das Projekt. Der Verdrahtungsroboter hat nun seine Arbeit erledigt. Er fährt zurück in die Ausgangsposition. Das komplette Gestell ist verdrahtet. Wie das jetzt aussieht, das zeige ich Ihnen. Hier sieht man jetzt sehr schön, er hat die einzelne Tragschiene verdrahtet. Die Montageplatte ist verdrahtet. Es ist eine einseitige Verdrahtung. Die Leiter sind beschriftet, Quelle, Ziel. Jeder Anschlusspunkt wird dokumentiert. Anzugsdrehmoment, Aufzugsprüfung bei den Zugfedern und das ganze Gestell ist vorbereitet zur manuellen Weiterverarbeitung auf unserem Montagesystem. Und wenn auch Sie bis zu 60% effizienter arbeiten wollen in dem Prozess Ihres Schaltschrankaufbaus, gucken Sie einfach nach auf www.vago.com/Schaltschrankbau. Ach übrigens, unser Verdrahtungsroboter wurde auch mit dem Innovation Award ausgezeichnet.